Ich habe eine Idee. Digga, so eine Fivehead wie ich bin, hat noch nie jemand gesehen. Chat, mein neuer Partner. Es ist unglaublich. Sweet Dreams Switzerland. Sie werden mir jetzt in regelmäßigem Abstand Päckchen zuschicken, die ich aufmachen kann im Stream, wo nice Süßigkeiten drin sind. Heute ist kein Gewinnspiel, aber ich frage mal, ob man da ein wildes Gewinnspiel kann einleiten kann. Genau. Ich sag's euch im Fall, gerade so als Geburtstagsgeschenk für einen Kollegen, Digga, einfach Adresse eingeben, Paket geht raus, Digga, let's go. Nee. Was gebt ihr mir, wenn ich jetzt das schaffe? Wieso steckt das nicht? Boah. Aber die haben mir im Fall eine riesen Box geschickt, Digga. Holy shit, man. Ui, Memo. Ich tue das immer bei uns in den Kasten unten von der Fam und dann geht immer mein Dad geht so an und macht so: "Hallo Adrian, danke für deine Unterstützung. Wir wünschen dir viel Spaß beim Vernaschen deiner Box. PS, traust du dich, bei der Flaming 5 Challenge Carolina Reaper zu probieren?" Ach nee, Digga. Jetzt haben die jetzt so scharfes Zeug da reingepackt. Wir fangen auch mal irgendwo an. Ich kann jetzt nicht alles probieren, sonst wird ich komplett fett. Fruit by Food. Irgendwelche Rollen, okay. Oh, die haben das sehr gerne im Streams, Digga. Die machen so im Mund so. Oha, Digga, oha. Okay, auf das bin ich extrem hyped, Digga. Süßigkeiten aus China, Digga. Ich habe noch nie Süßigkeiten aus China gehabt. Da gehen wir rein. Ich habe immer Angst, dass es irgendwie nach Fisch schmeckt. Aber die sind geil, Digga. Die sind nice. Yo, okay. Die haben wirklich geile Sachen. Holy shit, Chat. Holy shit. Sparkling Water. Das ist auch aus Japan oder China. Ich kann nicht sagen, von wo. Japanese. Okay. Digga, ich kann es nicht erklären. Ich kann es nicht erklären. Ich kann es nicht erklären, es schmeckt so nach Lollipop, Digga. Mega weird, aber nice. Also, mega süß und so, aber es schmeckt so nach Lollipop. Die sehen nice aus. Das sind so gut oder hässlich Dinge. Let's go. Pop-Tarts. Boah, die sehen geil aus, Digga. Die sehen nice aus, let's go. Die musst du in den Toaster rein tun. Was? Ding Dongs Iced Latte. Da gehen wir rein, oder? Ah ja, Pop-Tarts sind wirklich für den Toaster. Shake well. Digga. Das schmeckt nach Karamell. Schmeckt gut, muss ich wirklich sagen. Hershey's, Digga. Milk Chocolate Drops. Die sind nice. Cheetos. Ey, ist mega geil, da bekommst du alles so, was man in Amerika sieht, bei den YouTubern und so. Kennt das irgendjemand, Chat? Das sieht mad geil aus, Digga. Triple Melon Lemonade Calypso. Kennt das jemand? Das ist wirklich ein sehr nice Sponsor, Digga. Trolli-Schuhe gibt's in der Schweiz nicht. Let's go. Oh nee. Flaming 5 Challenge. Bean Boozled. Da innen sind die Carolina Reaper. Oh nee, Mann. Okay, ich schau nachher einmal. Oh, die sehen geil aus. Die mach ich auf. Digga. Ui. Let's go, rein da. Ah ja. Okay. Digga. Da sehe ich mich drin. Ja, ein ganzes Buffet. Dann nimmt man einen Schluck von dem. Mann, wie fett. Pringles Wild Buffalo Wings. Das sind Pringles, die nach Chicken Wings schmecken. Digga, this is insane. Ja, okay, schmeckt absolut normal. What the fuck? Schmeckt absolut normal. Oh, Hershey's Cookie and Cream, Digga, nice. Oh ja. M&M Cookies, Digga. Birthday Cake Covered Pretzels, Digga. Holy shit. Das ist insane, aber die mache ich jetzt nicht auf, weil sonst sind sie wasted. Cupcake Bites, also kleine Biss von einem Cupcake. Holy shit, Digga. Boah, ey, so viele geile Sachen, what the fuck? Digga. Die sehen geil aus. Und die gehen mit rein, Digga. Laffy Taffy Candy Love Bites. Okay, das ist geil. Digga. Digga! Was? Chat. Migos Barbecue with my honey. With a dab of ranch. With a dab of ranch. Notorious Big's Honey Jalapenos. What the fuck? This is insane. So, und jetzt kommt's, Chat. Let's go. Reese Puffs. Da jetzt der ein oder andere, der höchstwahrscheinlich eifersüchtig ist auf das wieder. Was, Wrap It Up Content? Das ist der insane Content für mich. Wer hat Süßigkeiten? Der oder ich? Ich. Oder die, wenn es bestellt. So richtig am Werbung machen. Bestellen jetzt bei Sweet Dream Street. Ja, komm, scheiße. Chat, 1 bis 10. Trix Trolls World Tour Marshmallows. Ist das nice? That's the box. Ich muss aber sagen, die haben wirklich echt nice Sachen geschickt. Weil ich habe mich Angst bei den Süßigkeitenfirmen, dass sie dann halt so Sachen schicken, die schon anders sind, aber jetzt nicht so mega nice. Aber bei denen merkt man, Digga, gerade so Sachen und so, das ist halt schon insane. Aber was haben wir jetzt machen? Flaming 5 Challenge. Bean Boozled. Warning, extremely hot. How hot can you handle? Und ich bin fucking farbenblind, Digga. Oh nee. Das könnte ganz nach hinten rausgehen. Fuck, Digga. Chat, müssen mir jetzt schnell helfen. Welches ist Sriracha? Sriracha. Ich bin farbenblind, Chat. Welches von denen ist Sriracha? Das da. Das da. Bro, die verarschen mich 100 Pro, Digga. In Chat kann ich euch vertrauen. Sag mal ehrlich schnell. Also, sind jetzt, Digga, wenn ich jetzt das Schärfste nehme, gell, mir nimmt's. Ich gehe offline. Doch, das sieht ähnlich aus, oder? Das sieht ähnlich aus, Chat. Sriracha. Let's go. Bro! Finde jetzt nicht so scharf. Finde jetzt nicht so scharf, muss ich sagen. Muss nicht unten ein bisschen Milch holen, aber ich habe auch Lust auf Milch, nicht weil es scharf ist, wisst ihr? Nicht weil es scharf ist, ich habe auch Lust auf Milch. Chat, es läuft. Alles easy, oder? Also habe ich jetzt nicht so scharf gefunden, das muss ich sagen. Das ist doch safe die gewesen, Digga. Aber ich finde die nicht so scharf. Die haben mir safe die gegeben, 100 Pro. Aber nee, also es ist easy, dass sie mir die geben. Schärfe ist jetzt in dem Moment nicht das Problem, Digga. Dings. Ich kann nicht mehr reden. Oh, es ist mit Milch umgefallen, Digga. Sweet Dream Switzerland, danke vielmals für das Päckchen. Es werden weitere Päckchen folgen, aber ohne scharfe Sachen. Ey, gönnt euch gönnen, der Link ist in der Beschreibung. Ja. Die hier, und das ist ganz wichtig zum Wissen, sind nicht scharf. Das wollte ich auch schnell sagen.